ist die ganze Zeit so motiviert zu bleiben bei einem krassen Pay-to-Win-Grind-Game? Keine Ahnung, spiele einfach täglich, dann ist es gar nicht so Pay-to-Win-Grindy. Bei jeden Tag spielen würde man wahrscheinlich als Grind bezeichnen, aber tja, du musst einfach nur dranbleiben. Die allerwichtigste Regel bei Free-to-Play-Spielen ist eigentlich einfach dranbleiben. In solchen Games ist es meistens auch, also das mit dem täglich ist eigentlich echt wichtig tatsächlich. Also selbst wenn du täglich nur 2 Stunden spielst oder weniger als 2 Stunden, was ja wirklich nicht so ultra viel wäre. Also das könnte man ja tatsächlich als Casual bezeichnen, täglich maximal 2 Stunden. Selbst das ist besser, als wenn du 2-3 Wochen lang gefühlt jeden Tag 15 Stunden spielst. Weil du dann sowas wie Battle Pass zum Beispiel oder sämtliche Events immer mitnehmen kannst und normalerweise in 2 Stunden kann man das auch immer schaffen, also ohne Probleme normalerweise, sich da überall Belohnungen zu verdienen. Und vor allem bei Fly of Universe ist es ja eigentlich wirklich so, das meiste, was du dir im Cash-Up kaufen kannst, oder das Hauptsächliche, was man sich im Cash-Up kauft, sind Products, Party-Scrolls und Power-Ups. Das sind eigentlich so die 3 großen Dinger. Und genau diese 3 Sachen kriegt man eigentlich komplett for free aus so ziemlich jedem Event. Und das stapelt sich halt irgendwann. Also wenn du mehrere Charakter hast, Hashtag 8-Char-Taktik, und wie gesagt, täglich oder gut, wirklich jeden Tag muss es vielleicht nicht unbedingt sein, aber möglichst täglich oder halt immer aktiv spielst, auch wenn es nicht ultra viel ist, muss ja nicht jeden Tag 6 Stunden sein, reicht auch wie gesagt maximal 2, kann man in der Zeit schon wirklich sehr viel schaffen und sich sehr viele Gratisbelohnungen erspielen, die man dann, wenn man vielleicht mal mehr Zeit hat, im Urlaub oder sonst wo, oder im Winter oder wann auch immer, wenn man nicht so viel rausgeht oder was auch immer, dann fett nutzen kann. Und dann kannst du halt stundenlang, wochenlang, genau wie ein Pay-to-Win-Spieler, mit Premium, Power-Ups und allem drum und dran spielen. Kannst dein Equipment upgraden mit seelengebundenen Scrolls und so weiter. Und dann hast du im Endeffekt das gleiche wie jeder Pay-to-Win-Spieler, nur dass du nichts dafür ausgegeben hast. Das funktioniert natürlich nur dann, wenn man dem Spiel halt grundsätzlich, ja, nicht wirklich abgeneigt ist. Also wenn du das Spiel hasst und jeden Tag dich zwingen musst, online zu gehen, ich meine, dann wird das nicht funktionieren, weil dann, naja, wird es nicht funktionieren. Ist ja offensichtlich, warum das nicht funktionieren würde. Aber für Leute, die actually gerne Flash spielen, ist es eigentlich wichtig, dass man das Langfristige im Auge behält. Jetzt zum Beispiel FEC ist auch ein gutes Beispiel. Jetzt haben natürlich kurzfristig die Leute extremen Erfolg, die am Anfang sehr viel gespielt haben, beziehungsweise sehr viel gecached haben. Also die Leute, die jetzt jeden Tag mindestens 10 Stunden spielen und oder Betrag X aufgeladen haben, vor allem an Tag 1 natürlich vom Serverstart, die sind jetzt natürlich am weitesten vorne. Macht ja auch Sinn. Ich meine, so funktioniert das Spiel einfach. Dass man sich einen kleinen Vorsprung erarbeitet und der wird dann eigentlich immer größer, wenn man kontinuierlich weiterzockt. Und langfristig gesehen aber, das dann tatsächlich gar keinen so riesigen Unterschied macht. Also natürlich, du kannst jetzt niemanden einholen, der Wochen oder sagen wir sogar Monate lang auf FEC, wie gesagt, jeden Tag 10, 8 Stunden spielt, whatever, also selbst in 1, 2 Monaten spielen vielleicht manche Leute immer noch so viel, weil sie einfach, ja, der Beste sein wollen oder das meiste Geld haben wollen oder whatever. Ist ja denen ihre Sache. Kann ja jeder machen, was er will. Ich meine, solche Leute wirst du wahrscheinlich niemals wirklich einholen. Das muss man sich natürlich immer klar werden lassen. Es gibt immer einen, der grindet einfach mehr, der grindet einfach öfter, besser, schneller und Cash zusätzlich, whatever. Und da kann man natürlich Free-to-Play nicht so viel machen. Aber du kannst dir schon einen großen Vorteil erspielen, beziehungsweise halt nicht einen Vorteil erspielen, sondern den Vorteil, den sich andere erspielt haben, wieder aufholen, wenn du einfach noch kontinuierlich am Ball bleibst, wo viele andere halt dann irgendwann aufgeben. Also es gibt genug Leute, die spielen jetzt extrem viel und in 2 Wochen haben sie, keine Ahnung, keine Lust mehr, fahren 3 Wochen im Urlaub, vergessen einfach Flive wieder, weil es irgendein anderes Spiel gibt oder so. Und dann verschwinden die plötzlich einfach von der Bildfläche. Du spielst einfach weiter und 2 Monate später kommen die zurück und du bist plötzlich auf dem gleichen Stand wie diese Leute zum Beispiel. Also so, finde ich, muss man es eigentlich sehen. Also jetzt nicht nur das kurzfristige, jetzt heftig reingrinden, dann hat man jetzt kurzzeitig Erfolg. Also das finde ich jetzt nicht so viel wert, wie einfach langfristig am Ball bleiben und langfristig erfolgreich sein.
Weil der langfristige Erfolg wird immer den kurzfristigen besiegen, sozusagen. Station Dior. What's poppin', little lady? 8 Mal bitte. 8 von deinen feinsten Fluggeräten. Oh boy. 8 Mal deine feinste Ware. Mein Urgroßvater pflegte immer zu sagen, wenn aus dir etwas werden soll, spiel Hit and Run. Kluger Mann, dein Großvater. Oh, Entschuldige, Urgroßvater. Verdammt kluger Mann. Atums Großvater sagte immer, don't drink and fly. Der ist auch wichtig. Wichtig und richtig. Junge, jetzt hat er 16 PK-Chips schmeckt? Hast du jemanden umgebracht? Hater. Deswegen spielst du ja eigentlich Blade oder Knight. Das ist ja die Stärke von den beiden. Die können nach jedem Dungeon für minimale Kosten ihr Element changen, wohingegen alle anderen entweder 2 Waffen bräuchten oder halt Element Change, was 10-mal so teuer ist. Und da hast du schon die Klasse, die diesen Vorteil hat, wo du sagen kannst, ich kann jeden Dungeon mitlaufen und macht höchstwahrscheinlich den meisten Damage. Und die Leute nutzen es nicht und rennen dann mit Blitzelement in den Erde-Dungeon. Oder mit Feuerelement in den Wasser-Dungeon. Und du denkst dir einfach nur so, Junge, warum? Und ich meine, Element plus 10 hätte man ja nach dem FEC-Server auch noch machen können. Das heißt ja nicht auf dem FEC-Server in der Farmzeit machen müssen. Aber egal. Auf jeden Fall hat das echt aufgeregt. Also wenn ihr Blade als Damage-Dealer für Dungeon spielt, dann lebt entweder mit der Tatsache, dass ihr nach jedem Dungeon Element Change benutzen müsst, wenn ihr Element plus 10 auf der Waffe habt. Oder habt mehrere Waffen. Oder macht einfach nur Element plus 1 und nutzt die Stärke des Blades bzw. des Mercenaries, dass man nur Element plus 1 auf der Waffe braucht. Kann man ja am Ende vom FEC, kurz vorm Servertransfer, kann man es ja dann noch plus 10 machen. Kann man sich ja Products auf die hohe Kante legen und es dann eine Woche vor Serverende oder so auch noch upgraden. Oh. Alter, er hat gerade T geschrieben. Aus irgendeinem Grund habe ich 1v1 gelesen. Danke fürs Wiederbeleben. 1 gegen 1? Ja, keine Ahnung, warum ich das gelesen habe. Mein Charakter ist einfach unsichtbar. What the fuck? Yo! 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 Schau dich das mal an. Mein Charakter ist einfach durchsichtig. Alter, was ist das für ein CS-Set? Das kenne ich gar nicht. Damn, Daniel? Das kenne ich gar nicht. Der schwebende Koffer mit Sonnenbrille, Hut und Handschuhen. Läuft bei mir. Ich bin der ultimative PvP-Spieler. Aber lustigerweise nur ich. Also die anderen Charakter sehen alle normal aus. Das ist nur mein eigener Charakter. Damn. Das ist pretty funny. Also Chat. Historic Stuff plus 1, Wasser plus 1 wird zu Legendary Golden Stuff plus 6, Wasser plus 1, Poison Cloud plus 17%, Fähigkeitsschaden plus 0,8. Bam. Easy money. Und Mioran Set Clean 1, 2 mit 3 Sockeln, 12% ATK wird zu 6, 7, 7, 7 mit 4 Sockeln und 16% ATK. Bam! Say word. Auch nochmal 5% Cast Time plus. Also jetzt 10% mehr Cast Time, 4% mehr ATK und 17% Poison Cloud Damage Bonus. Ab morgen werden die Monster richtig geröstet. Oder ertränkt, je nachdem. Oder vergiftet. Whatever. Auf jeden Fall ist das das beste Elementor-Equipment, das ich jemals hatte.
Sonst hatten meine Elementoren immer richtiges Scheiß-Equipment. Also so komplett cleaner AG-Stab habe ich bis 140 gelevelt schon. Einfach weil man braucht nichts Besseres, das reicht auch komplett clean. Aber jetzt habe ich zum ersten Mal richtiges Equip.